So, wer von euch versaut dem, der oder dasjenigen neben ihm nachts den Schlaf? Weil er/sie/es schnarcht. Ich ganz intensiv darf nie mehr ins Bett ohne so ein Teil hier. Was ist das Ganze? Das ist eine, wenn man es formvollendet formuliert, eine Unterkieferprotrusionsschiene. Oder halt trivial gesagt, das ist eine Schnarcherschiene. Ganz einfach, nachts reingemacht, schiebt den Unterkiefer nach vorne, die Zunge sackt nicht mehr nach hinten ab, das Gaumensegel flattert nicht mehr und der positive Effekt ist, ihr schnarcht nicht mehr. Zweiter positiver Nebeneffekt, ihr schlaft viel erholsamer, weil ihr gar nicht mehr diese Aussätze habt. Also vorbeikommen, beraten lassen. Schnarcherschiene ist echt ein Bombenteil. Ich selbst habe eine. Ich will euch nichts aufschwatzen, aber die funktioniert echt mega.